Kanne. Als nächstes versucht sich der Fahrer nun einmal eine Fahrt mit Speed, das heißt mit Tempo Geschwindigkeit aufzunehmen in der Schräglage. Ich sage es noch einmal, der Wagen ist serienmäßig, es wurde nicht groß verändert, außer eine Rundschaftswelle in der Hinterachse und die Reifen sind richtig aufgepoppt. Alles klar, let's go! Ja, liebe Gäste, allein war beim harten Boden, normal zwar in den Schotter zu fahren, das können wenige Fahrer. Das zeichnet auch diese Jungen immer wieder erneut auf. Ich habe eine ganz große Bitte an euch alle. Wollt ihr mehr? Okay, ready? Noch einmal hinsetzen. Go, action! Wendungen sind schwierig mit einem Stickler, aber Wendungen in der Stickler sind katastrophal. Das heißt, du machst mit dem Fahrer. Wow, oder ist das?
Automobile der Marke Scott GmbH.